Eine kleine Aktualisierung noch zu dem P50 RAM Upgrade. Unter der Tastatur, wissen sicherlich viele, ist auch nochmal ein RAM versteckt oder beziehungsweise zwei RAM-Bausteine. Dazu einfach die Tastatur unten abschrauben. Die ist mit 3 Schrauben von unten fixiert. Dann war hier vorher so eine Metallabdeckung noch drauf, die auch mit einer Schraube war, die fixiert, diese Schraube rausdrehen hier an dem Punkt. Dann kann diese Metallabdeckung abgenommen werden. Und unter dieser Metallabdeckung befinden sich dann nochmal jeweils 2 RAM-Slots. Das heißt, wir können das Notebook jetzt hier mit vollen 64 GB aufrüsten.